Hallo, heute möchte ich euch zeigen, wie man den Samsung R525 verschiedene Komponenten austauschen kann. Als erstes entfernen wir natürlich immer den Akku. Für die Tastatur hatten wir die zwei Schrauben mit KBD für Keyboard. Können wir mit einem ganz normalen Kreuzschlitzschraubenzieher rausdrehen. Alles ist nicht magnetisch. Hier ist die zweite Schraube markiert. So, wenn man das umdrehen, fallen sie automatisch raus. So, jetzt haben wir hier die drei Clips, sehen wir. Die kann man am besten mit einem Stück Plastik heraushebeln, vorsichtig. Am besten auch nicht mit dem Schraubenzieher, mit was Hartem, sonst hinterlässt man vielleicht Spuren im Gerät. So. Kann man vorsichtig anfangen, dann ein bisschen zu hebeln und ebenfalls nochmal drücken. So, da kommt es auch schon raus. Hier muss man mal vorsichtig sein mit dem Flachbandkabel. Da drücken wir ganz vorsichtig die Schiene nach oben, die schwarze, und dann kommt das Kabel schon heraus. Und beim Zusammenbauen wieder reinführen und vorsichtig den Riegel nach oben machen. Und zudrücken wieder. Also muss immer offen sein, sonst kann man das Teil ganz schnell beschädigen. So, und beim Zusammenbauen als erstes unten einhaken. Ja, sitzt überall und dann wieder anfangen zu drücken. Da hört man auch schon das Klacken. So. Und dann hätten wir auch schon die Tastatur zusammengebaut. Das wären dann wieder die zwei Schrauben. Um den Arbeitsspeicher zu tauschen, hätten wir diese Klappe hier, ist auch beschriftet mit Memory. Dazu auf jeden Fall den Akku noch draußen lassen, die zwei Schrauben einfach rausnehmen. Und dann einen Fingernagel oder wieder was hier rein. So, jetzt sehen wir hier schon die zwei Arbeitsspeichermodule. Es sind 2x2 GB. Können wir dann die Bügel nach außen drücken und schon kann man es herausnehmen, den Speicherriegel DDR2, und nach unten drücken, dann rastet er wieder ein zum Austauschen. So, hier bei HDD ist unsere Festplatte drunter. Können wir auch ganz normal aufschrauben, wenn ihr eine SSD oder eine neue Platte oder eine größere einbauen möchtet.
So, und das dann nach vorne wegschieben. Und hier sehen wir schon die Festplatte, die können wir dann hier nach links schieben und herausnehmen. Danach einfach den Bügel abschrauben und auf die neue Platte und wieder hereinsetzen. Hier mit der Lasche einfach nach vorne schieben. Und das Plastikteil wieder reinschieben. So, als letztes haben wir hier unser CD-Laufwerk. Das ist die Schraube für ODD, für Optical Disk Drive. Ist auch nur mit einer Schraube fixiert. Und dann können wir schon das Laufwerk rausziehen und hier haben wir auch wieder den Scharnier fürs neue Laufwerk. Und die Blende kann man hier mit einer Büroklammer der Nadel dann auch rausziehen und passend umstecken. So. Das war's auch schon. Und zum Schluss natürlich hier den Akku hineinsetzen. Ja, und danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.